Christi bei einem kleinen neuen Format. Kanal-News, ein Blick hinter die Kulissen. Ich hab mir jetzt einfach einmal erlaubt, die Liste Kennys Kanal aktuell oder was der Geier zu entfernen. Ich werde zukünftig auf exorbitante 40 Minuten Infovideos verzichten und dies im kurzen Takte, so wie du es jetzt sehen wirst, abarbeiten. Ab Ende Februar werde ich das jedes Monat einmal machen, wird ein neues, ich mein, ein neues altes Format kommen, wo ich dir jetzt da gleich einmal das Intro dazu einspielen werde. There's one little thing that keeps the hurt away from me. It opened my heart, let me see the fine art of summer and spring. So, da, du hast jetzt gesehen, um was geht. Das werden wir einmal im Monat machen. Sagen wir zweimal oder einmal in 2 Monaten. Das kommt immer drauf an, wie ich persönlich grad Zeit hab dafür, falls ich nicht irgendwas anderes mache. Diese Playlist wird, wie ich dir jetzt gerade einblende, ganz oben auf dem Hauptkanal erscheinen. Du kannst die dann durchschauen, was Neues gibt. Ich werde die Titel dementsprechend und die Thumbnails dementsprechend so gestalten, dass du siehst, um was es in den Videos geht. Zukünftig wird dieses Format, ich werde mich bemühen, nicht länger wie 5 Minuten sein. Es wird unregelmäßig kommen. Die nächsten drei, vier Ausgaben werden sich um Themen widmen, die wichtig für meinen Kanal sind und die auch meine Zeit, die ich privat hab, durch etwaige Arbeitsumstände hin und her und bla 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 und andere private Interessen, Hobbys et cetera et cetera handeln werden. Also, du weißt eh, was ich mein. Und zu guter Letzt in diesem Infovideo, wie du siehst, ich habe dir eingeblendet einen Ordner. Das ist der Kanal-News-Ordner. Bei mir ist sehr viel vorproduziert, schon Wochen voraus. Und dann kommt halt nur mehr die Aufnahme, jene so abläuft: Ich setz dies und das dorthin und nimm dann einfach nur mehr blockweise auf. Da ist jetzt zwar einiges an Spoiler drinnen, was zukünftig kommen wird, soll, soll und hin und her, das weiß ich aber noch nicht, wann das kommt. In der nächsten Ausgabe dieses Formates werde ich über die Zeit sprechen, wie meine Tagesabläufe sind. Es ist derzeit relativ, von montags bis donnerstags ist es ein sehr knapper Zeitplan. Das kann ich dir halt auch schon verraten. Freitags bin ich dann meistens von der Arbeit weg nicht mehr zu Hause bis am Sonntagnachmittag. Aber dazu dann im zweiten Teil mehr. Ich muss den erst produzieren, das mache ich dann diese Woche. Und wie du jetzt gleich sehen wirst, eingeblendet, der Zeitplan für die nächsten 14 Tage, Sendeplan, bis auf Entdeckungsmodus Odyssey und PES, jenes jede Woche einmal erscheinen wird, also zweimal in 2 Wochen jeweils, wird's jetzt da in den nächsten 14 Tagen nur Fallout 4 geben. Ich hab diese Woche Frühschicht. Da bin ich nicht viel daheim, aus mehrerlei privaten Gründen. Das Einzige, was ich dann auf Nacht machen werd, ist für den nächsten Tag das Thumbnail erstellen und dann eingeben. Und übers Wochenende gebe ich dann die Fallout 4 Episoden ein, so wie ich's brauch. Ich muss diese Woche, jetzt Frühschicht, was jetzt kommt, viel Schneidarbeit machen und viel Vorbereitungszeit für den Kanal auf einer Zeitlinie von knapp 2 Monaten bereite ich jetzt grad vor, dass ich auch genügend Material hab. So, wir sind jetzt da bei 5 Minuten. Das war die erste Ausgabe von Kanal News. Wie es weitergehen wird, erfährst du dann in den nächsten drei, vier Teilen in unregelmäßigen Abständen. Mal schauen, was passiert. Wie gesagt, einige Änderungen wieder einmal, aber Da komm i dann bei Zuschauerkommentare oder eicher Feedback, da komm i dann in der dementsprechenden Ausgabe drauf zu sprechen. Also dann, bis später und baba! Und zu guter Letzt in diesem Infovideo, wie du siehst, ich habe dir eingeblendet einen Ordner, das ist der Kanal-News-Ordner. Bei mir ist sehr viel vorproduziert, schon Wochen voraus. Und dann kommt halt nur mehr die Aufnahme, jene so abläuft: Ich setz dies und das dorthin und nimm dann einfach nur mehr blockweise auf. Da ist jetzt zwar einiges an Spoiler drinnen, was zukünftig kommen wird, soll, soll und hin und her, das weiß ich aber noch nicht, wann das kommt. In der nächsten Ausgabe dieses Formates werde ich über die Zeit sprechen.